Hier ist Freude, live für euch in Rileys Kopf. Applaus, Applaus! Und hier ist Cover! Hier kommt Hut! Ich mach das! Leute, wir brauchen unseren Zahnschutz. Angst! Nein, nein, das ist nicht unberachtlich. Ekel, gut, dass du in unserem Team bist. Unser kleines Mädchen wird so schnell erwachsen. Sorry. Das läuft alles ganz easy. Hallo? Ich bin Zweifel. Wo soll mein Zeug hin? Eine neue Emotion. Tut mir leid, wir wollten echt einen guten ersten Eindruck machen. Was meinst du mit wir? Ich bin Night. Du hast so schöne Haare. Oh, nee, vergiss es. Das ist unui. Und was? Das bedeutet so viel wie null Bock. Wer bist du denn, mein Großer? Das ist peinlich. Willkommen in der Kommandozentrale, peinlich. Oh, achso, wir machen ein... Nein, oh, nein. Ein Heim. Ganz schönes Schwitzehändchen, Kumpel. Wir haben alle unsere Aufgaben. Ich plane für die Zukunft. Willst du dich zu uns setzen? Die sind alle so cool. Wir dürfen nicht zeigen, wie aufgeregt wir sind. Ich mach das. Äh, Freude, nur mal so. Vielleicht, ähm, könnte ich... Danke, jetzt nicht. Yeah, yeah. Das wird uns so gar nicht den Rest unseres Lebens verfolgen. Ich weiß, Veränderung macht einem Angst. Legen wir los. Hey, Riley. Aber ohne neue Freundin sind wir auf der Highschool ganz allein. Weg mit dem alten, her mit dem neuen. Rileys Leben braucht jetzt ambitioniertere Emotionen als euch. Hey, heißt das jetzt? Geht's ans Eingemachte? Wir sind unterdrückte Emotionen. Mach mal, Riley. Operation Neue Riley beginnt. Komm mit. Riley braucht uns. Lag ich denn jemals falsch? Miermals. Äh. Du hast noch nicht gepackt? Riley, was ist los? Ich bin zu eklig, um ins Camp zu gehen oder jemals wieder irgendwo hin. Tja, ein kleiner Ausblick auf die nächsten zehn Jahre. Ich hoffe, wir träumen gerade. Kann mich mal jemand knacken? Au! Definitiv wach. Are you feeling already?